Okay, Buam un Madls, wir sin zruck bei Skyrim. Un wenn i mi recht entsinne, dann stehn mer im Gasthaus Silberblut. Wer singt do so schief? Löwen, geh mol mit. Den schlon mer zusammen. Alter, wer denn des? Der do hinten, oder wie? Ist unser und soll unser bleiben. Wir werden die Fremden mit Schwertern Dort unten Besoffene, do fahren mer, typisch. Was möcht er schon erwarten? Die Begeisterung hat sich in Grenzen, gell? Ich habe vom Tod genug für drei Leben gesehen. Sag mal, wer denn des do? Es geschah alles so schnell. Hogmund. In einer Minute war der Drache noch da und in der nächsten war Ein Drache, wo? Alles war zerstört. Also, Schäfin, du kannst mich waschen. Pfui Deiwel, wo kommt die denn her? Im Gegensatz zu meinem Ehemann Klepper kümmere ich mich um unsere Gäste. Also gut. Weiter, wir gehen raus. Oh, mein bösartiges Weib. Ja, pass auf. Wir haben ja wieder Zugang zum Mackert. Ich hab mich durchs Gefängnis gerafft. Ich werde eines Tages ein Silberschmied, wie Mutter und Vater. Hey, dann möcht ich was, geh weg, gell? Silber. Genau wie mein Vater. Ich möcht mich beklauen. Und sein Vater vor ihm. Pass auf, mei Karten, wo ich die immer. Do is. Und da haben wir noch ein paar Missionen. Die Hexenheilerei. Sprich mit Muiri. Und die befindet sich zu meiner Linken. Und ich zerfleische ihn. Mit da hinten. Meine Frau Kera. Deine Frau ist mir wurscht. Juwelierstand auf dem Markt. Ja, da drunten, was möcht denn der? Ich beaufsichtige die Molusch, was möchtest du noch? Markarth. Diese Art, ein Mann, der sich beschweren kann, hat auch Zeit zum Arbeiten. Alter, wo geht da in eine Mine? Geh nimmer rein. Mir reicht mit die Minen. Wo treibt der da schun? Beklau dir die Toten. Das geht zumindest fort. Der Lump, der. Und das ist die Hexenheilerei. Hey, du sexy Hexi. Das ist Muiri. Oh. Hey, Baby. Warum seht ihr mich so an? Oh Gott, die muss ich schlon, oder wie? Warte mal. Ich sollte weiter Rezepte lernen gehen. Du, sag mal. Die Hexenheilerei ist euer verschwiegener Ansprechpartner. Ich habe Zaubertränke für Krankheiten, Liebesschmerz, zum... Das bringt das hohe Alter mit sich. Die Leute glauben allmählich, man hätte etwas Magisches an sich. Und dann kommen die Beleidigungen. Doch mit einiger Erkenntnis von Pflanzen und Zaubertränken kommt man über die Runden. Nicht, dass die Leute gern zugeben, dass sie bei mir kaufen. Seht ihr? Ich habe sogar etwas Zaubertrank für den Vogt. Könnt ihr ihm den bringen? Richtet ihm einfach aus, dass damit sein Problem behoben sein dürfte. Also, Bordella, ganz ehrlich, dei Schminke, mann, is e bissel außer Mode. Muss zugeben, oder? Ich danke euch. Der Trank des Hengstes. Aha. Dann wieder zum Hengst im Bett. Ihr seid also an meinen Zaubertränken und Zutaten interessiert? Nein, am Geld. Was hat denn sie? Ja, hat sie denn? Warte mal. Wir müssen später noch schleichen. Der Zaubertrank der Tarnung. Wie lang hält denn der? 60 Sekunden. Um 10 %. Oh Gott, lohnt sich gar nicht. Unsichtbarkeit hat's nicht, oder? Also, Chefin, ich zieh dir grad das Geld aus der Taschen. Wasseratmung brauchen wir nicht, oder? Weg. Veilchen. Passt scho. Nun sagt mir, ob ihr ein Heilmittel benötigt. Oder etwas anderes. Und jetzt möcht ich, wart mal, wo die gehn mer? Als ich noch jung war, habe ich meinen Vater auf Jagdausflügen nach Morrowind begleitet. Die Klippen waren ein ausgezeichneter Zeitvertreib. Die dunkle Brudersch... Oh, meine Güte, ihr seid wirklich hier. Das schwarze Sakrament. Es hat tatsächlich funktioniert. Was ich brauche? Den Tod von Alain Dufont. Er soll zur Strecke gebracht und getötet werden, wie diese miese Ratte, die er ist. Einzelheiten brauch ich nit. Wobei, vielleicht doch. Ich habe es nicht gewusst, als wir Damit ich mich ein bissel auskenn. zusammen waren. Aber Alain ist tatsächlich der Anführer einer Bande Halsabschneider. Räuber. Sie haben sich in einer alten Zwergenruine verkrochen. Raldbthar. Das ist in der Nähe von Windhelm. Sie nutzen sie als Stützpunkt. Dort führen sie ihre Überfälle aus. Ich möchte, dass ihr in die Ruine geht, Alain Dufont sucht und ihn tötet. Seine Freunde kümmern mich nicht. Mit ihnen könnt ihr verfahren, wie ihr wollt. Aber Alain muss sterben. Ausgezeichnet. Sobald Alain tot ist, bekommt ihr euren Lohn. In Gold. Ich habe eine kleine Summe gespart. Ich hoffe, sie reicht. Aber, nun ja, da ist noch eine Kleinigkeit, falls ihr interessiert seid. Wenn ihr könnt, dann möchte ich, dass ihr noch jemanden tötet. Ihr müsst das nicht. Nicht als Teil unserer Vereinbarung. Aber wenn ihr es tut, dann zahle ich euch sogar noch mehr. Es ist Nilsine Schmetterschild in Windhelm. Wenn auch Nilsine stirbt, dann soll es euer Schaden nicht sein. Also Muri, solang du zahlst, bring ich jeden um. Sonderwünsche? Ich wollte Alain eigentlich selbst töten, wisst ihr? Und Nilsine auch. Nilsine Schmetterschild. Aha. Aber ich habe die Nerven verloren. Ich hatte sogar ein besonderes Gift gebraut. Lotusextrakt. Vielleicht könnt ihr es gebrauchen. Müsst ihr euch nicht um irgendwelche geschäftlichen Angelegenheiten kümmern? Jetzt hätt ich gemeint, ich muss sie da schlagen. Aber Muri, wenn ich mal ein Ehweib such, dann komm ich auf die zurück. Das is wohl gebaut, schön. Müsst ihr euch nicht um irgendwelche geschäftlichen Angelegenheiten kümmern? Das is schon. Vielleicht möcht ich doch nicht als Ehweib. Die schafft da und da. So, pass auf. Das war die eine Mission. Was haben wir sonst noch? Die Nummer mit der Spinn, gell? Wenn wir grad da sind. Und das Labor. Festung Unterstein, was is denn da los? Der Borkul, die Bestie. Haben den erschlagen, oder wie? Alter, wie schaut denn da aus? Keiner räumt die weg, gell? Also, Buam, die Toten dürft ihr mal wegräumen. Die stinken bald. Die Augen offen halten. So, pass auf. Zurück in Festung Unterstein. Da drüben ist das Museum. Und da hinten kann's die Spinn geben. Das muss man sich mal vorstellen. Die Junge jetzt. Die Luder. Eine ganze Stadt in die Luft gejagt. Verdammte Akademie. Ah, Luder muss der Jung. Hat er gemeint. Dwemermetall. Zwerge Band 2. Les ich nix. Nimhe, die Vergiftete. Das ist bald Nimhe, die Tote. Wenn ich da erwisch. Das haben wir, Löwen. Bereit auf eine Spinnenjagd schon, oder? So, ich mag behaupten, da drinnen, da hausen nicht nur Spinnen. Sondern Falmer. Wie in den meisten Fällen. Jetzt ist weit, schon, oder? In de Dwemer-Ruine is nimmer weit. Mit Pfeil und Bogen durch die Ruinen. Ein Schnapserl. Feinde? Nein. Wie kummst du do? Wart emal, Schnaps. War der Schnaps, fort is er. Ja, Spinni. Du Dreckertluder. Kevin, pack den Hammer aus. Jawohl. So, ich hab behaupt, auf der richtigen Spur sin mer. Immer fleißig den Ungeziefer nochi. Dann findt er schon. Spinni, Spinni. Alter, wo is das da? Weg. Und is jetzt? Über die Schafe gestolpert. Du, schau aus, da drinnen, wie? Weiter mal. Ja, aber hallo. Champion persönlich. Wobei, das war schon. Granatring. Calcelmo, mehr nicht, oder wie? Der war der ganze Zauber. Der hätt er selber machen können. Aletius. Die verschollene Expedition. Also, da kommt der mehrer. Bergestroms Tagebuch. Was war's noch eins? Also mein Schädel. Selbstverständlich. Bei uns kommt er da durch. Wegbraten. Was? Pass auf. Die verschollene Expedition. Und die befindet sich da drinnen, oder wie? Schon, gell? Löwin, mach bereit. Jetzt geht's rund da drin. Natürlich, Falmer. Als hätt ich's nicht gewusst. Bruder, schleich mich immer da. Ich schütte die Eier weg. Was war das jetzt? Okay. Das kann ein bissel umfangreicher werden. Der Falmer Nachtschleicher, aha. Der schleicht grad in der Nacht, gell? Am Tag nicht. Tagsüber pennt er. Freund der Nacht. Ausgestiegen. Pass auf. Sein Bruder. Warte mal. Chefin, klang dazu. Der steht auf die, wollt ich behaupten. Aber sie nicht erwärmen. Ja, Freund der Nacht, das hab ich vorhin schon. K.o. gunge. In der zwoaten Runden. Das is immer der Bogen. Den muss ich doch wieder aufladen, oder? Damit das geht. Wo spricht dann? Auriels Bogen. Der benötigt eine Ladung, ab und zu mal. Da soll ich mich da wohl. Der da drunten bot sich schön, scheiß drauf. Vielleicht können wir noch runter. Dann bot ich mit. Was? Löwin, Probleme? Nicht, oder? Mit mir an deiner Seite gibt's keine Probleme. Grad mehr Ärger. Hey, Falmer-Bua. Der buddelt oben schön. Der wollt mich beeindrucken. Eine Rolle rückwärts. Laut Map hinter mir. Was? In der Richtung? Da müsst ich allerdings außen rundum, oder? Entweder da rundum oder links rundum. Was is das für Spinner? Der streckt den Arsch entgegen, schön. Also beglückt die Wernicke. Ja, hau mit dir. Ja, bin durch immer. Ladies, was is da los? Versammlung? Komm, ich dreh durch. Wir flippen aus. Löwin. Hau drauf ei. Du triffst keinen Verkehrten. Das sind die gefährlichsten, aber auch die lukrativsten Ruinen. Löwin, wart nicht. Geh mit. Die Zwerge müssen ein wohlhabendes Volk gewesen sein. Sie mit ihren Schauermärchen. Zusammenschleicher, mach du mir nix. Mit Schwert und Schild, was ist das? Das Ungeziefer da unten. Moment. Bei. Chefin, schaffst du den? Ja, nicht, oder wie? Moment, ich klang gleich dazu. Oh Gott, du Depp, dreifällig. Es war eine solche Freude. Meine unerbittliche Macht, wo ich nie immer. Da is. Diener, möget ihr gehen. Aber geht in Frieden. Vielleicht der Rabauke da unten. So, dann mol sagen, verabschiedet. In Falmerohr. Das leih mer nicht aus. Mir klangen meine Katzenohren. Ja, pass auf. Da geht's jetzt weiter. Wo geht denn da hin? Die Goodies, jawohl. Festung Griffs, nimm mit. Aber wie komm ich da mit? War das vielleicht doch der andere Weg? Kann das sein? Löwin, marsch zurück. Da war ja noch ein zweiter Weg. Pass auf. Das war das Rudel Deppen. Da gibt's Goodies, die brauch ich gar nicht. Da sind wir vielleicht da drüben, oder wie? Die Unverschämte auch nicht. Da kann ich mich um. Zum Tagebuch meines Vertrauens. Der Sieg von Jü. Eine Leidenschaft. Was? Chefin, du darfst. Hau drauf. Seht das? Die hört aufs Wort. Was war das jetzt? Eine fiese Falle? Na gut, vertrag ich schon. Der Strom, da nicht da. Tagebücher bergen, oh Gott, schön. Drei Stück. Was hat denn er? Eine Sumpfpilzschote. Kann ich sie behalten? Diese Sphärenkonstrukte. Gold brauchen wir. Nur ein bisschen Gift. Können von einem Augenblick zum anderen auftauchen.